nicht spielen gelernt, kann mich grad mal artikulieren. Mein Vater hat immer gewollt, dass ich's mit dem Abi probiere. Ich bin Grammatik, hab liegt es an meiner Straßenzunge. Ich leb nicht wie ein Bauernkind und ich bin nur ein Straßenjunge. Wenn mir bei dir Rücken zukommt, kriegt man mit ein bisschen Gras. Ich bin kein Verbrecher, nur das Leben ist hier richtig hart. Ich hatte öfter Geld und Sachen, die nicht jeder hatte. Wenn du von der Straße bist, dann trägst du immer jeder. Jetzt brauch ich ein Beat, schreib ich ein Song, war es ein guter Tag. Denn ich bin kein Dieb, der Clown geht auf irgendein Supermarkt. Ich bin ein Superstar und für euch seh ich wie ein Gangster. Und ich hab ein gutes Set, hört ihr mein Shit, kriegt jener Gangster. Sie sind so überzeugt davon, versuchen mir was vorzuschreiben. Wie gesagt, ein Straßenjunge, scheiß auf euren Vorurteil. Weil ich an den Herrscher glaube, Johnny, nur wenn ich es gibt. Ey, die Reifen mussten jetzt sein, ja? Zeig mal die Platte. Ja, Mann. Kannst du ausmachen, Bruder. Er ist leise. Jo. Das war... Wer was? meine Anlage, ne? Meine Kamera ist kaputt. Egal. Haut hier rein. Ja, da oben ist ein Kratzer. Ja, Mann. Aber ich habe schon gar nicht gezeigt. Hinten in der Rücksitzbank. Ach, Rücksitzbank. Verkleidungen sind auch noch kleine Tieftöner. Und da liegt mein Auspuff. Sollen wir den mal anmachen? Nein, das Weil davon hast du ja noch keinen, ne? Video. Ich meine, jetzt hättest du schon. Jetzt kannst du das Video machen. Die Batterie ist so platt. Die hört man doch schon in der Anlage. Ja, und? Läuft bei mir, ne? Ja. Haut rein.